الشيطان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اے لوگو جو ایمان لائے ہو O, die ihr glaubt, fürchtet Allah auf geziemende Weise und sterbet nicht, außer ihr seid Gott ergeben. In diesem Vers wurde der Zustand eines wahren gläubigen Menschen erläutert. Ein echter und wahrer Gläubiger versucht, alle Bedingungen zu erfüllen, die die Gottesfurcht und Rechtschaffenheit, nämlich Taqwa, impliziert. Die Bedingungen der Taqwa werden im Heiligen Koran erläutert und die Zusammenfassung dessen lautet, dass der Mensch versuchen muss, alle Pflichten gegenüber Gott und alle Pflichten gegenüber seinen Menschen zu erfüllen. Dass er versucht, alle Tugenden zu praktizieren und alle Gebote Gottes bis zum Tode zu erfüllen. Er versucht, die Gebote, die er von Gott und seinem Propheten erhalten hat, die Prophezeiungen, die Gott und seinen Propheten gemacht haben, dass er an diese glaubt und dass er versucht, diese zu befolgen. Nur den Namen Muslim zu führen oder sich als Muslim zu bezeichnen, reicht nicht aus, um zu den wahren gläubigen Menschen zu gehören, denn das ist eine ständige Bemühung eines gläubigen Menschen, dass er versucht, den Geboten Gottes und seines Propheten zu befolgen, damit er die wahre Taqwa erlangen kann. Und ein wahrer Muslim kann nur jener sein, der versucht, dieses zu praktizieren. Deswegen sagt Allah Ta'ala, in den vergangenen Religionen haben die Menschen den Gehorsam Gottes weggelassen und missachtet. Wenn ihr also nicht die Taqwa beachten solltet, wenn ihr die Gebote Gottes nicht befolgen werdet, falls ihr eure Pflichten nicht erfüllt, dann werdet auch ihr zu jenen Menschen gehören, die die Strafe Gottes auf sich ziehen. Und euer Tod wird auch ein Tod sein, welcher der Tod jener Menschen ist, die keine guten Werke tun. Muslim zu sein bedeutet, dass man wahren Gehorsam an den Tag legt. Ein Muslim sollte also diese Dinge immer beachten. Ein wahrer Gläubiger muss die Furcht Gottes in seinem Herzen haben und nach jenen Sachen und Taten streben, die ihn zum Gehorsamen seines Herrn machen. Ein wahrer Muslim versucht, sich nicht von weltlichen Dingen verleiten zu lassen. Die Eltern, seine Verwandte, seine Gesellschaft, seine religiösen und politischen Führer hindern
ihn nicht daran, den wahren Muslim, gehorsam gegenüber Gott zu sein. Jeder Mensch muss vor Gott treten und muss selbst vor Gott seine Taten rechtfertigen. Kein politischer Führer, kein Maulvi, kein Pir, kein Geistlicher wird die Last eines anderen tragen können. Es ist also wichtig, die Wege auf den Wegen der Taqwa zu wandeln, sich von Ungerechtigkeit fernzuhalten, den wahren Geist des Islam zu verstehen und diesen zu befolgen. Das ist, was von einem wahren Muslim verlangt wird. Sonst ist sein Anspruch, Muslim zu sein, ein Lippenbekenntnis, welches nicht die Gebote Gottes impliziert. Gott hat im Heiligen Koran über diese Menschen gesagt, dass die Gottesdienste solcher Menschen, die kein Taqwa besitzen, dass ihre Gebete und ihre Gottesdienste sie nicht beschützen können, sondern im Gegenteil, dass diese Gebete sie zur Vernichtung führen. Doch diejenigen Menschen, die Gottes Gebote befolgen, die ihm gehorsam sind, die alles tun, um sein Wohlgefallen zu erlangen, die Feinde dieser Menschen sind die Feinde Gottes und die Freunde dieser Menschen sind die Freunde Gottes. Alles, was sie für die Nähe Gottes tun, wird durch Gottes Segen erfüllt. Er gibt ihnen Erfolge. Wie glücklich sind also jene Muslime, die immerzu versuchen, bei ihrem Tode Gott ergeben zu sein, Gott gegenüber gehorsam zu sein. Wir Ahmadis sind verpflichtet dazu und wir müssen uns stets darum bemühen, dass Allah Ta'ala uns besonders gesegnet hat, indem er uns die Möglichkeit gab, den Imam der Zeit und den wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu erkennen, an ihm zu glauben. Wir haben die Möglichkeit bekommen, an jenen Menschen zu glauben, der unter den Letzten, unter den Akhirin erscheinen sollte. Es ist nun also wichtig, unseren inneren Zustand gemäß Gottes Geboten zu richten. Das ist eine große Verantwortung, die auf uns liegt. Diese zu erfüllen, muss immer unsere Aufgabe sein. Und jeder Ahmadi muss diese vor seinen Augen führen. Sie werden aus meinen Sätzen auch erkennen, dass ich vor allem auch die Muslime im Allgemeinen dazu aufrufe. Wenn ich über Führer, religiöse und politische Führer spreche, dann meine ich diese Muslime. Durch die Gnade von Allahs gibt es unter den Muslimen einige Menschen, die durch MTA unsere Programme hören, die auch ihre Rückmeldung dazu geben. Sie bekommen die Botschaft der Jamaat-e Ahmadiyya immerzu und auch deswegen möchte ich Ihnen diese Botschaft geben. Diejenigen Muslime, die dies hören und sehen. Ich habe vor einigen Tagen aus Pakistan einen Brief bekommen und diese kommen oft, solche Briefe. Einige Nicht-Ahmadis sitzen zusammen und hören MTA und haben sich über Ahmadiyyat auseinandergesetzt. Und die haben gesagt, dass wir davon überzeugt sind, wenn wir ihnen zuhören,
und wenn wir studieren, dann sehen wir, dass Mirza Ghulam Ahmad Sahib Qadiani wahr ist und Jamaat Ahmadiyya eine wahre Gemeinschaft ist. Doch wir haben nicht die Kraft, der Gesellschaft zu entgegnen, den Maulvis zu entgegnen. Deswegen erachten sie uns als ängstlich und wir haben Angst und können nicht der Jamaat uns anschließen. Genauso hat ein anderer Freund gesagt, wenn diese Jamaat wahrhaftig sind, dann muss man auch Angst haben vor der Strafe Gottes, die gegen solche kommt, die die Wahrheit nicht annehmen. Deswegen sollten diese Menschen auch immer sich bewusst sein, dass Gott sie dazu aufruft, Taqwa zu erlangen. Und wenn die Jamaat Ahmadiyya, die wahrhaftig ist, sie können die 124-jährige Geschichte der Jamaat studieren und diese reicht aus, um zu sehen, dass die Jamaat wahrhaftig ist, obwohl ganze Regierungen sich gegen die Jamaat gestellt haben, obwohl die gelehrten Ulema ihre Fatwas und Edikte gegen die Jamaat vollstreckt haben, obwohl tagtäglich die Ahmadis tyrannisiert werden, ihre Häuser verbrannt werden, sie entführt werden, ihre Kinder aus den Schulen und Universitäten ausgeschlossen werden, sie Leid erfahren. Trotzdem sind sie nicht nur fest davon überzeugt, dass ihr Glaube wahr ist, sondern sie festigen vielmehr ihren Glauben und legen Opferbereitschaft an den Tag. Eine aus weltlicher Sicht schwache Jamaat kann nur deswegen Erfolg haben, weil jener Gott, der der beste Freund und der beste Helfer ist, mit uns ist. Und das ist das Zeichen eines gläubigen Menschen und einer gläubigen Jamaat, dass Allahs Hilfe mit ihnen verbleibt. Und wenn sie einen Blick der Gerechtigkeit auf uns werfen, dann sehen sie, dass die Gemeinschaften, die innerhalb des Islam entstanden sind, die sich als religiös bezeichnen, die Dschihad machen, sie haben einen Islam, der geprägt ist von Dschihad und Terrorismus. Sie sehen, dass Muslime selbst Muslime töten. Sie rüsten sich auf mit Waffen, die von den entwickelten Völkern geliefert werden. Schauen Sie nach Syrien. Die Regierungsgegner dort, die sich versammelt haben, verlangen von dem Westen nach Waffen und machen das als Bedingung dafür, dass sie die Regierung stürzen. Diese Waffen, die gegen die Regierung oder gegen die Rebellen eingesetzt werden, das sind beides Muslime. Diese Waffen werden gegen Muslime verwendet. Weder die Regierung noch die gegnerische Partei besitzt Taqwa. Weder die eine Partei noch die andere ist gehorsam gegenüber Gott.
Von beiden Seiten sehen wir, dass die Menschen kein Taqwa besitzen, dass sie sich fern von der wahren Religion, vom wahren Glauben entfernt haben. Sie glauben nicht, befolgen nicht die Gebote Gottes. Es gab einen Herrscher, Temur, der innerhalb des Islam gelebt hat, der aus bescheidenen Verhältnissen kam und einen Großteil der Länder erobert hatte. Er sagt, dass ich auf die muslimischen Herrscher schaue und ich schaue, ob sie die Rechte gegenüber ihrem Volk wahren oder nicht. Darauf schaue ich. Ich schaue, ob sie ihre Religion, ihren Glauben befolgen. Wenn sie die Rechte der Bevölkerung nicht wahren, wenn sie ihren Glauben nicht praktizieren, dann sagt dieser Herrscher, dann greife ich an und entwickle ein System, welches dem Islam nahe kommt. Deswegen bin ich erfolgreich. Und das ist die Hilfe Gottes, die mir zuteil wurde. Seine Vorgehensweise beruhte auf Gerechtigkeit und wahrscheinlich, er hat auch Ungerechtigkeiten praktiziert, aber von den damaligen Herrschern war er der Beste und auch Gott gab ihm Hilfe. Er sagte, dass er auf Gerechtigkeit der Regierungen schaue, darauf schaue, ob man für die Bevölkerung Sorge trägt. Und die Länder, die er angriff, dort hat er auch Gerechtigkeit geschaffen. Und er sagt, dass 9/10 seines Erfolges darauf beruhen, dass er Gerechtigkeit walten lässt. Und nur 1/10 beruht auf militärische Kraft. Wenn wir nun in den islamischen Ländern schauen, dann sehen wir, dass dort überall ihre eigenen persönlichen Interessen eine Rolle spielen und das Volk, die Bevölkerung überhaupt keine Rolle mehr spielt. Nur die eigene Macht und die eigene Regierung steht im Zentrum. Die Ulema und sogenannten Gelehrten streben nach weltlicher Herrschaft, anstatt die Menschen zu der Religion zu führen. Sie führen extremistische Gruppierungen an oder sind ihre Gehilfen. An religiösen Schulen bilden sie die Kinder zu Soldaten aus. Dort werden sie ausgebildet, um Bomben zu bauen. Und das alles wird verwendet gegen wen? Gegen Muslime. Ein Muslim dürstet nach dem Blut eines anderen Muslims. Der Islam, welcher eine Religion der Liebe ist, der eine Religion des Friedens ist, bedeutet, dass man durch den Islam Frieden erlangen kann, dass man durch den Islam Ungerechtigkeit beseitigen kann. Doch heute sehen wir, dass überall, wo es terroristische Taten gibt, zunächst die Muslime dafür in Verantwortung gezogen werden. Und auch wenn sie nicht beteiligt sind, denkt man zuerst an Muslime. In den letzten Tagen, als in den USA beim Marathon die Bomben hochgegangen sind, haben die Menschen, die islamfeindlich sind, sofort Muslime dafür verantwortlich gemacht. Sie haben keine Organisation genannt, sondern die Muslime als allgemein, als
Gemeinschaft haben sie dafür verantwortlich gemacht, obwohl diesmal die muslimischen Organisationen scheinbar nicht dafür verantwortlich sich die Verantwortung übernommen haben. Doch wir sehen, dass diese Leute keine Taqwa besitzen. Sie sagten, diese Organisationen, diese terroristischen, sagten, wir haben das zwar nicht gemacht, aber wir gratulieren jenen Menschen, die diese Tat gemacht haben. Was bringt ihnen diese Freude? Auf der einen Seite erheben sie den Anspruch, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu lieben. Und auf der anderen Seite agieren sie vollständig gegen das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Menschen, die den heiligen Propheten lieben, Menschen, die jemanden lieben, versuchen, so zu werden wie jener. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sogar während des Krieges geboten, Frauen und Kinder und Ältere zu schonen. Und im heiligen Koran sind Bedingungen für den Krieg erwähnt. Und hier sehen wir, dass nicht einmal im Krieg, sondern auf völlig ungerechte Art und Weise Menschen getötet wurden, Menschen verletzt wurden, Menschen, die verletzt wurden, haben ihre Arme, ihre Beine verloren. Und ein Journalist schrieb danach sogar, dass alle Muslime getötet werden sollten. Warum bekommen die Nicht-Muslime diese Freiheit, dies zu schreiben? Verantwortlich dafür sind selbst Muslime. In den islamischen Ländern, in 70% der islamischen Ländern sind die Menschen völlig unzufrieden. Schauen Sie nach Pakistan, Afghanistan, Ägypten, Syrien, Libyen, Somalia, Sudan, Algerien. Überall sehen Sie, dass Muslime Muslime töten. Und die größte Ungerechtigkeit ist, dass sie das im Namen ihrer Religion tun. Warum tun sie das im Namen der Religion? Warum bezeichnen sie dieses Gemetzel als Dschihad? Dort, wo der Extremismus auf diese Weise nicht so stark ausgeprägt ist, sehen wir, dass die Regierungen ihre Bevölkerung nicht unterstützen. Die Reichen werden immer reicher, die Armen immer ärmer. Saudi-Arabien ist ein sehr reiches Land, aber auch dort leben viele arme Menschen, viele Witwen, viele Kinder, die nichts zu essen bekommen. Die Frauen dort dürfen nicht arbeiten, dürfen nicht rausgehen, aber die Regierung kümmert sich nicht um ihre Rechte. Sie kümmert sich nicht darum, dass ihnen etwas zu essen gegeben wird. Und wenn dies gemacht wird, dann auf eine Weise, die sehr mager ausfällt. Sie leben in goldenen Palasten, haben Reichtum, Ölreichtum und ihre eigene Bevölkerung stirbt aus. Vor einigen Tagen gab es einen Dokumentarfilm, in welchem einige Tatsachen gezeigt wurden, wie diese Menschen dort leben müssen. Genauso in anderen islamischen Ländern. Zweifel und Ungerechtigkeit herrschen dort. Tyrannei und Ungerechtigkeit sind gang und gäbe. Die Regierung ist verpflichtet, für ihre Bevölkerung zu sorgen.
genauso hat das Volk, hat die Bevölkerung gewisse Pflichten. Und wir sehen von beiderseits, dass sie ihre Pflicht nicht wahrnehmen. Und dies ist eine Folge der Entfernung von Taqwa, indem man sich von der Verantwortung, die Gott gegeben hat, rausstellt. Sie sagen zwar, dass der Islam die wahre und vollständige Lehre besitzt, und in der Tat ist dies so, aber auf der anderen Seite sagen sie, wir brauchen nun keinen Mahdi, keinen Propheten, keinen Rechtleiter, der uns den Weg weist. Das ist falsch. Gott und sein Prophet haben dies prophezeit, dass in dieser Zeit für die Reform der Welt ein Mensch erscheinen wird. Selbst der Zustand dieser Zeit ist Zeuge davon, dass die Muslime ihre Lehre vergessen haben, dass es zwar Moscheen gibt, die aber für politische Zwecke genutzt werden, dass es den Koran gibt, der aber nur für Schmuck in den Schränken liegt. Die Ulema haben ihre persönlichen Kommentare und Exegesen geschrieben, um die Bevölkerung fehlzuleiten. Es ist also völlig falsch zu sagen, dass es keine Notwendigkeit für einen Imam gibt. Diese Notwendigkeit besteht in der Tat, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dies prophezeit, und die Ulema können dies nicht leugnen. Wenn sie das tun, dann sind sie Lügner. Sie können die Bevölkerung, die Menschen sollten darüber nachdenken, dass die Notwendigkeit in der Tat besteht, dass ein Mensch von Gott kommen muss, um die Muslime recht zu leiten, um das falsche Bild des Islam von der Welt zu beseitigen und den wahren Islam zu implementieren und die Welt unter dem Banner des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu versammeln. Die Ulema haben die normale Bevölkerung in eine Debatte um den letzten Propheten dermaßen beschäftigt, dass sie an den Messias der Zeit nicht glauben. Selbst der Prophet hat den Messias und Mahdi als Propheten bezeichnet. Welchen Recht haben diese Menschen, dann solche Ungerechtigkeit walten zu lassen? Wie ich gesagt habe, selbst der Zustand der Welt ist Zeuge davon, dass, obwohl der heilige Koran vorhanden ist, obwohl er in seiner ursprünglichen Art vorhanden ist, ist die spirituelle, geistige, moralische, der Zustand der Muslime erbarmenswert. Taqwa ist verschwunden. Die Muslime haben sich davon wegbewegt. Es ist also ein Grund, um nachzudenken, welchen Weg es gibt, um sich zu reformieren. Welche Personen gibt es, die die Lehre des Islam versteht und diese an die Muslime weitergibt und diese dort implementiert? Wir Ahmadis sind durch die Gnade Gottes glücklich, dass jener Mensch, der gekommen ist, der gemäß den Prophezeiungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam im 14. Jahrhundert des Islam erschienen ist. Er hat die spirituellen Schätze des heiligen Koran in seinen Büchern verbreitet. Er hat den Unterschied zwischen wahr und falsch gezeigt. Er hat die Überlegenheit des Islam über alle anderen Religionen gezeigt und die Menschen herausgefordert und gesagt, sie sollen sich mit ihm messen. Er hat ihnen die Zeichen Gottes gezeigt. Er hat die Feinde argumentativ den Mundtod beschert. Er hat bis zum Tage des jüngsten Gerichts eine Jamaat, ein System, ein spirituelles System gegründet, welches immer voranschreiten wird.
Die irdischen und himmlischen Zeichen, die der verheißene Messias gezeigt hat, diese sind auch heute vorhanden und gehen immer weiter. Sind diese für diese Erdbeben, diese Überflutungen, diese Naturkatastrophen in Pakistan und anderen Ländern, der Zustand der Muslime, reicht das nicht aus, um die Augen zu öffnen? Das Erdbeben, das in den letzten Tagen gekommen ist, war nicht nur in einem Land, auch in Pakistan, in Iran, in Afghanistan hat man großen Schaden gesehen, auch sogar in Indonesien gab es ein Erdbeben. Das ist der Plan Gottes, den die Muslime erkennen müssen. Sie müssen bereuen, sie müssen Istighfar machen, sie sollten nicht Angst haben vor den Molvis, sondern überlegen und ihnen sagen, warum sie ihnen die Lehre geben, die überhaupt nichts mit dem Islam zu tun hat. Geben Sie ein Beispiel, dass der heilige Prophet so gehandelt hätte, wie die heutigen Ulema und Gelehrten propagieren. Das ist nicht der Islam, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gebracht hat. Er hat einen Islam gebracht, der voller Liebe, Frieden und Nächstenliebe war und nicht von Leid oder Schmerz geprägt war. Jeder Muslim muss also Taqwa suchen und versuchen, auf den Wegen der Taqwa zu wandeln. Er muss seinen Tod im Auge behalten. Niemand kann behaupten, dass er noch so lange leben wird. Er sollte eine Praxis an den Tag legen, welche ihn dazu befähigt, Gottes Nähe zu erlangen. Ich möchte einige Zitate des verheißenen Messias al-Islam vorlesen, damit die Notwendigkeit des verheißenen Messias und der Glaube an den verheißenen Messias, die Notwendigkeit dessen sichtbar wird. Und wenn die Muslime dies nicht glauben, dann werden nur jene Menschen voranschreiten, die mit wahrem Herzen den verheißenen Messias al-Islam angenommen haben. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ich möchte, dass in den Herzen der Muslime, in denen heute die Götzen der Welt herrschen, dass dort Gott herrscht. Ich möchte diese Götzen zerstören und die Herrschaft Gottes in ihren Herzen pflanzen und die Früchte des Glaubens ernten lassen. Der wahre Baum ist nicht jener, der heute in diesen Herzen da ist, sondern über den wahren Baum sagt Allah Ta'ala, dass er ein Baum ist, hast du nicht gesehen, das Beispiel, das Gott genannt hat, vom Worte Gottes, welches ein Baum ist, dessen Wurzel stark ist und dessen Äste in den Himmel ragen, und dieser Baum trägt Früchte. Und Aslaha Sabitun bedeutet, dass man dadurch, durch seine Frucht, die immerzu da ist, Gott erlangen kann. Dieser Baum ist nicht trocken. Sagt, ist das nicht der Zustand, der heute herrscht? Viele Menschen sagen, wozu dies nötig ist. Aber das ist vergleichbar mit jenem kranken Menschen, der sagt, ich brauche keinen Arzt. Wenn er glaubt, keinen Arzt zu benötigen, dann wird er sterben. Die heutigen Muslime sagen zwar, dass sie Muslime sind, glauben, sind aber nicht wahre Gläubige, weil sie nicht das Licht besitzen. Das ist es, wozu ich gesandt worden bin.
Deswegen sollt ihr nicht schnell sein in meiner Verleugnung, sondern Reue gegenüber Gott zeigen. Dann brachte der verheißene Messias das Zeichen der Pest als Beispiel und sagte, dass dieses Zeichen verbunden ist mit der Prophezeiung Gottes, dass er das Volk nur dann verändert, wenn das Volk sich selbst versucht zu verändern. Gott sagt, ich werde meinen Plan nur dann ändern, wenn die Herzen der Menschen verändert werden. Ihr sollt euch fürchten vor Gottes Strafe. Niemand kann sich dieser Strafe entziehen. Wie habt ihr denn Vertrauen am Tage des jüngsten Gerichts, wo an dem Tag, an dem ein Bruder nicht mehr seinen Bruder erkennen wird, ein Mensch, der meint, an Gott zu glauben, die Gebote muss, Gottesdienste und so weiter befolgen. Er darf nicht sich fernhalten von dem Geist dieser Religion, denn dann ist er kein wahrer Muslim und kann sich nicht als wahren Muslim bezeichnen. Genauso ein Mensch, der an den verheißenen Messias nicht glaubt oder meint, dass dass dieser nicht nötig ist. Er leugnet das Prophetentum und er hat nicht das Recht, wahrer Muslim genannt zu werden und gehorsamer gegenüber Gott genannt zu werden. Denn Allah Ta'ala hat durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Gebote gegeben. Genauso hat er durch diesen letzten Kalifen eine Prophezeiung gegeben, dass dieser kommen wird. Und diejenigen, die nicht an ihn glauben, sind Leugner. Im Koran und Hadith wird dies erwähnt. Und die Hadith im Koran ist über einen Kalifen die Rede und in den Ahadith ist erklärt worden, dass dieser letzte Kalif der verheißene Messias sein wird. Der letzte Nachfolger sozusagen. Und wie ist der Zustand eines Muslims, der meint, dass wir nicht an ihn glauben müssen? Dann sagt der verheißene Messias weiter, O unwissendes Volk, ihr seid gleich jenen Menschen, dessen Häuser, in der Nähe ihrer Häuser gibt es einen Garten mit jeder Frucht und mit süßem Wasser und mit Bäumen, die die Menschen beschützen. Und der Gärtner lud diese Menschen ein zu sich. Doch das Volk kam nicht zu ihm und starb aufgrund der Hitze. Doch Gott sagt, ich werde ein anderes Volk bringen, welches in diesen Garten eintreten wird, von diesem Wasser kosten wird, von Bäumen Schutz suchen wird. Und deswegen hat der Heilige Koran prophezeit, dass Zulkarnain ein Volk sah, welches in der Hitze starb, doch jegliche Hilfe ablehnte. Aber Zulkarnain kam dann zu einem zweiten Volk, welches Hilfe verlangte. Und es wurde eine Wand für sie errichtet, damit sie von dem Feind bewahrt werden, geschützt werden. Deswegen sage ich wahrhaftig, gemäß der Prophezeiung bin ich der Zulkarnain, der jedes Volk, der das Zeitalter jedes Volkes erlebt hat. Und jene Menschen, die in der Hitze sterben werden, sind die Muslime, die mich nicht anerkannt haben.
Und diejenigen, die nicht zur Sonne schauten, sind die Christen. Und diese Wand, dieses Volk, welches beschützt wurde, ist meine Jamaat. Und sie werden beschützt werden. Jeder schwache Grundstein wird verloren gehen, doch diese Jamaat wird wachsen und der Bund des Teufels wird nichts der Jamaat anhaben können, denn ihre Waffen sind stark und sie werden bis zum Tage des jüngsten Gerichts Erfolg auch gegen jede andere Religion haben. Dann sagte er, wehe jenen, die mich nicht anerkannt haben, die meine Wahrhaftigkeit mit ihren Augen nicht sahen, denn vor ihren Augen sind Vorhänge der Vorurteile und sie sollten beten und nachts beten und weinen, damit sie sehen, wer ich bin. Sie sollten sich vor Gott fürchten und sollten sich bemühen um ihren Erfolg. Ihr sollt nicht die Zeichen Gottes leugnen und sollt ihn um Vergebung für eure Sünden bitten. Habt ihr vergessen, wie jenes Volk endete, welches vor euch leugnete? Ihr seid in den Büchern Gottes erwähnt worden. Deswegen sollt ihr, wenn ihr Furcht besitzt, aufstehen und sollt nicht Feindschaft schmieden, sondern euch Sorgen machen, ob ihr nicht diese Zeichen gesehen habt, die Feinde vor euch gesehen haben. Habt ihr nicht verloren aufgrund der Zeichen, die gezeigt worden sind? Alle eure Schulden wurden euch beglichen. Ich schwöre bei jenem Wesen, welches mich geschickt hat, welches mir Kinder gab, der meine Feinde besiegte, der mir Zeichen und himmlische Zeichen gab. Auch gemäß der Prophezeiung fand eine Versammlung statt, in welchem das Buch des verheißenen Messias vorgelesen wurde, der auch dieses Zeichen gab, der Zeichen der Sonnen- und Mondfinsternis gab im Ramadan. Und durch meine Ankunft und durch mein Wissen euch den Koran lehrte, o ihr Menschen, ich bin von Gott zu euch geschickt worden. Gibt es jemanden unter euch, der sich vor Gott fürchtet? Oder wollt ihr eure Augen verschließen? Ihr habt eure Pläne geschmiedet, aber nichts erreicht. Habt ihr das erlangt, was ihr haben wolltet, ohne euren Glauben zu verlieren? O ihr Muslime, ihr Kinder der Muslime, ihr sollt Gott fürchten. Seht ihr nicht, dass Gott meine Prophezeiungen erfüllte? Was ist mit euch passiert, dass ihr die Zeichen Gottes nicht seht und Feindschaft gegenüber mich zeigt? Habt ihr nicht die Gnade Gottes gesehen? Ihr sollt nicht aufstehen, um Feindschaft zu praktizieren. Ihr sollt eure Zungen der Feindschaft im Zaum halten. Ihr sollt euch fürchten, denn Gott liebt diejenigen, die sich fürchten und ihn bereuen und sich bereuen. Möge Allah die Herzen der Muslime verändern, damit sie den Plan Gottes verstehen, damit ihr Zustand geändert wird. Möge es so sein, dass sie diese Zeichen sehen und verstehen, die Allah Ta'ala ihnen zeigt,
Möge Allah Ta'ala uns auch die Möglichkeit geben, dass wir auf den Wegen der Taqwa wandeln und unsere Worte und unsere Taten gemäß Gott führen und damit wir die Welt davor warnen und vor Zerstörung beschützen. Ich möchte über zwei Verstorbenen etwas sagen. Ich werde auch hier Janaza berichten. Erste ist Chaudhry Mahfuz Rahman Sahib. Er ist am 6. April 2013 im Alter von 93 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chaudhry Sahib war Waqf Zindagi gemäß Muslim Mauds Anweisung, hat als Inspektor im Baitul Mal gearbeitet. Als Khamsi Saleh Sadr Khudam al-Ahmadiyya war, hat er Vertrauen zu ihm gehabt, großes Vertrauen gehabt und hat ihm auch die Möglichkeit gegeben, das Zelt der Frauen, das dort auf auf der Versammlung geschützt werden musste, diesen hat er mit beschützt. Und bei der Teilung Indiens hat er mit Hazrat Musih Sales bis zuletzt in Qadian die Zeit verbracht. Und 4 Tage vor der Teilung hat Hazrat Musih Sales ihn nach Pakistan geschickt. Er hat in TI College gearbeitet, in Qadian, in Rabwa, als Bibliothekar. Dann auch in der Khilafat-Bücherei hat er auch gearbeitet und hat auch BA und MA später gemacht, nachgeholt in Islamiyat. Während der Unruhen von 1953 hat er gemäß der Anweisung von Sadr Khudam al-Ahmadiyya dort gedient in Quetta, als der Muslim dort war. Und als Rabwa bevölkert wurde, gehörte er zu denjenigen, die dort gedient haben. Er ist Mutmim Siswani in der Khudam al-Ahmadiyya gewesen. Er war ein Tennisspieler. Er war Musi und hat seine Chandajat beglichen und den Geist des Tariq Jadid hat er in seinen Kindern auch geweckt. Ein sehr aufrichtiger Mensch mit hohen Tugenden. Ich habe niemals gesehen, dass er auf irgendeine auf irgendein beleidigendes Wort geantwortet hätte, sondern er blieb immer sehr ruhig. Unser Sadr Ansarullah Chaudhry Nasim Sahib ist sein Sohn, sein älterer Sohn. Das zweite Janaza ist von Frau Kesra Begum Sahiba, Frau von Mirza Azhar Ahmad Sahib. Sie ist am 13. April verstorben, war ungefähr 70 Jahre alt. Sie war die Schwiegertochter von dem zweiten Kalifen, also Sisani. Sie hat Krebs gehabt und verstarb. Sie hatte hohe Charaktereigenschaften, hatte eine besondere Liebe zum Khilafat. Sie beteiligte sich auch an finanziellen Opfern und sie kümmerte sich um arme Menschen und viele arme Menschen haben mir geschrieben, dass sie sich sehr um sie sorgte. Und zwar ganz ruhig und ohne dass jemand dies merkte. Sie kümmerte sich um die Rechte aller Menschen und war sehr gastfreundlich. Ihr Vater, also der Sayyid Ahmad Khan Sahib, und ihr
Großvater war Ausaf Ali Khan Sahib. Der Cousin von Nawab Muhammad Ali Khan Sahib. Die Verstorbene war ihr Opa mütterlicherseits war Gefährte des Messias al-Islam. Ihr Vater hat das Bad gemacht und danach ihr Opa. Als sie ihren Vater einmal fragte, warum er zunächst die Ahmadiyyat annahm, hat er ihm einen Vers rezitiert und gesagt, dass ihm diese Religion sehr gefallen hat. Ihr Urgroßvater Khan Muhammad Khan Sahib war ein alter Sahabi, Gefährte des verheißten Messias al-Islam und verstarb 1904. Und als der verheißene Messias damals die Moschee betrat, sagte er, heute habe ich die Offenbarung bekommen, dass jemand von den Ahle Bayt gestorben ist. Und der erste Kalif sagte, alle Ahle Bayt sind wohlauf, alle Menschen des Hauses des verheißten Messias sind wohlauf. Aber der verheißene Messias sagte, Khan Muhammad Khan Sahib ist verstorben. Ich habe diese Offenbarung für ihn empfangen. Er gehört sozusagen zu meinem Hause. Dann gab es auch die Prophezeiung über ihn, dass seine Kinder besonders gnadenvoll behandelt werden würden. Das war die Prophezeiung. Ich habe, so gesagt, ich habe zufällig diese Offenbarung gefunden, als ich in Spanien war. Und das ist auch mit großer Würde in Erfüllung gegangen. Khan Muhammad Khan Sahib, der Sohn von ihm, der Opa von der Verstorbenen, war in Kapurthala und hatte großen Wettbewerb zu fürchten, als er sich beworben hatte dort. Und hat dort gedient lange Zeit. Allah hat diese Offenbarung auch erfüllt. Und diese Familie als Ahle Bayt bezeichnet und sie war die Schwiegertochter von Hazrat Sisani, möge Allah ihre Ränge erhöhen und auch ihren Kindern die Möglichkeit geben, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. Ihr Mann, Mirza Azhar Ahmad Sahib, möge Allah Ta'ala ihm die Kraft geben, diesen Schmerz mit Kraft zu erdulden. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر